Champagner von Eduard Maria Oettinger Fünfmal hunderttausend Teufel kamen einstens in die Welt. Aber ach, die armen Teufel hatten keinen heller Geld. Alle fingen an zu winseln, alle fingen an zu schreien. Keiner von den armen Pinseln wusste weder aus noch ein. Da sprach Pipifax, der Kleine, Ihr seid dumm wie Bohnenstroh. Ich allein, ja, ich alleine bin ein Teufel, komm il faut. Ihr habt Durst und nichts zu trinken, Freilich ist das Teufelsqual. Seht ihr dort nicht Fenster blinken? Dorten winkt uns der Pokal. Hurra, schrien alle Teufel Und spazierten strax hinein, Leerten schnell zehntausend Flaschen von dem allerbesten Wein, Sangen drauf im wilden Chore, Nichts geht über Lieb und Wein, Und sie tranken con amore in die späte Nacht hinein. Als der Hahn fing an zu krähen und die Flaschen alle leer und die Teufel schon betrunken, Da kam Satanas daher, Sperrte in die leeren Flaschen die betrunkenen Teufel ein Und verpichte dann die Flaschen, Zwängt mit Draht die Pfropfen ein. Fünfmal hunderttausend Teufel sind in Flaschen festgebannt, Jede dieser Teufelsflaschen wird Champagnerwein genannt. Wenn die Stöpsel munter knallen, Öffnet sich der Freude Schoß, Lieder ringsumher erschallen, Ja, dann ist der Teufel los.